Egal zu welcher Jahreszeit, ein Rosendesign geht immer. Ich zeige dir, wie du dieses ganz einfach nachmachen kannst. Bereite zuerst deinen Naturnagel vor. Schiebe dazu die Nagelhaut mit dem Cuticle Pro Pusher zurück und mattiere den Nagel vorsichtig mit der Jolifin Bufferfeile Trapez Lila 120-120. Bürste jetzt den Feilstaub gründlich ab. Danach pinselst du erst etwas Dehydrator und anschließend den Primer auf. Nun streichst du eine dünne Schicht Grundiergel Ultra Bond aus der Jolifin Laveni Serie über den Nagel. Das Grundiergel lässt du 60 Sekunden im Dual UVA LED Lichthaltungsgerät Premium aushärten. Als nächstes legst du eine Jolifin Laveni Schablone Professional an. Achte darauf, dass die Schablone bündig unter dem Nagelrand sitzt. Durch ihre professionell bedachten Einkerbungen passt sie sich optimal dem Finger an. Jetzt verlängerst du den Nagel und modellierst deinen Aufbau mit dem Fiberglas Gel Make-up Dark. Nachdem auch dieses ausgehärtet ist, nimmst du die Schablone vorsichtig ab. Danach entfernst du die Schwitzschicht mit Cleaner und falzt den Aufbau in Form. Grobe Fallspuren kannst du ganz leicht mit der Jolifin Bufferfeile Trapez Lila glätten. Wenn du den Fallstaub abgebürstet hast, zeichnest du mit dem Jolifin Painting Gel Dark Red und einem Fineliner-Pinsel zwei Rosenblüten auf den Nagel. Lass wieder aushärten und streiche dann etwas Fiberglasgel klar an den seitlichen und an den hinteren Nagelrand. Lege jetzt abwechselnd Steinchen aus dem Jolifin Laveni Strass Display Peach, dem Perlendisplay Rosé Gold und dem Strass Display XL Opal White in das feuchte Gel. Nach dem Aushärten versiegelst du den Nagel mit dem Supermatt Versiegelungsgel ohne Schwitzschicht. Lass ein letztes Mal aushärten und pflege die Nagelränder mit Nagelöl. Sind das nicht rosige Aussichten für deine Nägel? Viel Spaß beim Ausprobieren! Deine Vicky. Pretty Nail Shop. Jedes Mal ein Päckchen Glück.